Egan Bernals Sieg bei der Tour de France hat in der Heimatstadt des Kolumbianers Stolz und Jubelstürme ausgelöst. Der 22-Jährige stammt aus Zipaquirá. Die Stadt liegt rund 50 Kilometer nördlich von Bogota auf gut 2600 Metern Höhe. Bernal ist der erste kolumbianische Sieger der Frankreich-Rundfahrt. Ich habe mich wie Egan Bernal gefühlt, als hätte ich selbst gewonnen. Ich fühle mich wie eine Siegerin an Egan Bernals Seite. Manch einem kamen die Tränen vor lauter Stolz. Radfahren ist in Kolumbien Volkssport. Bernal hatte mit seinen Siegen bei Paris-Nizza sowie der Tour de Suisse bereits große Erfolge gefeiert. Doch der Triumph in Frankreich sucht seinesgleichen.